Also Koch, Sie können den Truthahn reinbringen, bitte. Wie haben Sie das bloß wieder erraten, Major? Truthahn ist mein Lieblingsessen. Na, dann kann's ja wohl losgehen. Gewusst wie, verschmäht den Truthahn nie. Oh. Ihr Nachklondike, schnell! Ja. Nein, Major, diesmal werde ich eine Falle stellen und Sie mit einem Köder fangen, auf den Sie bestimmt reinfällt, mit einem Stück Käse. So, fertig. Wenn jetzt die Maus kommt und sich den Käse holen will, dann stoße ich den Stock um, die Kiste fällt auf sie drauf und zappenduster ist es. Jawohl! Ich verstecke mich da hinterm Busch und wenn ich's rumpeln höre, komme ich raus mit einem Riesensatz. Aha! Hab's dich, Käsefresser, du elender Strolch. Oh. Ich weiß, was ich mit der mache, wenn ich sie erwische. Warte nur, diesmal erwische ich dich. Das Schleckermaul wird der Honigspur folgen, trippelt in die Höhle rein und dort warte ich mit den Handschellen. Der Wurst wie, fängt dieser Garten nie. Recht so, mein Pappelpäppchen. Oh, ich höre sie schon kommen, diese vermaledeite Maus. Na, die wird eine Überraschung erleben. Hol dich, hol dich. Hab ich dich, ja. Ich weiß, was ich mit der mache, wenn ich sie erwische. Oh, es riecht nach Käse. Oh, wenn ich die erwische, ich weiß, was ich mit der mache. Ich versteck mich jetzt in dieser Kuchenattrappe hier und wenn sich die schlimme Maus darüber hermachen will, dann spring ich raus und schnapp sie mir. Müsst mich sehr irren, wenn sie da nicht schon kommt. Aha, ein Geburtstagskuchen und mit so vielen Kerzen. Hol, du kleine Tonne, zu des Katers Bonne. So, lieber Mammut. Und nun werde ich meinen echten Kuchen genießen. So eine Käsetorte ist schon köstlich. Was ist denn das für ein Geräusch? Klondike Cat fängt immer seine Maus.